Guten Abend im Kino des Deutschen Filmmuseums in Frankfurt. Willkommen zu meiner Reihe Carte Blanche. Singing in the Rain. Es musste ein Musical unbedingt in meiner Reihe dabei sein, und zwar eines der großen MGM-Musicals. Ich bin als Vierjähriger an die Platte gelangt My Fair Lady, die Aufnahme der Theateraufführung im Theater des Westens mit Paul Hubschmidt und Karin Hübner. Und diese Platte habe ich mir, ich würde sagen, zusammen mit dem kleinen Hävelmann von Theodor Sturm. Leuchte, guter Mond, leuchte! Diese My Fair Lady-Platte und der kleine Hävelmann waren meine Lieblingsplatten. Sodass ich dann irgendwann im zarten Alter von Vier alle Lieder auswendig konnte. Der Herrgott schuf den Schnaps nur zur Versuchung oder Ich hätt getanzt heut Nacht So, und diese Lieder habe ich als Vierjähriger auf dem Wochenmarkt, auf dem meine Mutter Zitronen, Kartoffeln und Rosenkohl, ich weiß nicht, warum ich gerade auf Rosenkohl komme, denn ich schätze dieses Gemüse nicht besonders, aber das nur nebenbei, zum Besten gegeben. Insofern war meine erste künstlerische Ausdrucksform die des Musical-Sängers und Darstellers. Und insofern, also ich liebe das Musical, diese großen MGM-Musicals, Fred Astaire, Broadway Melody, diese ganzen alten 30er, 40er, 50er Jahre Musicals. Ich habe dann auch überlegt, ob es Fred Astaire sein muss und dann habe ich mich aber doch für diesen Gute-Laune-Klassiker Singing in the Rain entschieden. Er vereint aufs Schönste die wunderbaren Tanz- und Gesangsszenen, nicht zuletzt Singing in the Rain. natürlich Kelly, Debbie Reynolds und nicht zuletzt Donald O'Connor, der ein wunderbarer Tänzer und Komiker war, sind da einfach göttlich. Es ist irre lustig. Der Quatsch, die Musikalität, all das. Technik Color, das ist einfach wunderbar. Es ist ein Vergnügen, das anzugucken. Ich hätte auch West Side Story vorschlagen können oder Cabaret oder alle möglichen anderen. Aber es sollte jetzt Singing in the Rain sein. Ich wünsche Ihnen allen viel Vergnügen. Sie werden es bestimmt haben mit Singing in the Rain. Sie dürfen so ganz leise mitsummen oder pfeifen oder mit den Füßen tanzen. Viel Vergnügen, Film ab! Ich wünsche Ihnen allen viel Vergnügen. Ich wünsche Ihnen allen viel Vergnügen. Vielen Dank.